moin leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem kanal danke dass du da draußen wieder eingeschaltet hast und ja heute geht es weiter mit der 5m reihe und zwar habe ich heute eine schöne map für euch und zwar neuen würfelpark und ich finde einer der besten würfelparks die wir jemals auch gesehen haben hier auf dem kanal und ja so sieht das ganze dann auch aus wenn es schneit ja und zwar haben wir hier dann so ein parkplatz mit tankstelle hier noch einen shop den wir natürlich dann auch so begehen können ja ist natürlich ziemlich gut finde und hier können wir noch einen laden mit rein malen ja und ja zum würfelpark natürlich sieht das natürlich ziemlich gut aus so sieht das aus dann haben wir natürlich hier noch so einen schönen park ja dann können wir auch komplett so begehen auch und ja sonst würde es ja auch keinen sinn machen genau ja gut soweit so gut und so würde das konzert dann auch bei euch aussehen gut ich würde sagen wir kommen auch direkt zur installation link filmen unten in der video beschreibung und einfach herunterladen und einmal auspacken hier haben wir das gute stück und wenn wir das ganze einfach hier öffnen dann haben wir es halt einmal der version noch für alt wie ja für die leute die jetzt alt wie noch benutzen beziehungsweise überhaupt ein server dort haben ihr könnt natürlich auch diese map verwenden alles drin hier gut für die 5m user müsst ihr natürlich einfach hier wie immer eigentlich so das einfach noch rausziehen ja und ja dann könnt ihr das ganze umbenennen wenn es nicht wollt dann könnt ihr das ganze einfach in den resource ordner packen einfach hier zack reinziehen und fertig jetzt müssen wir nur noch den namen hier einmal kopieren und gehen zurück in die server cfg und ich gehe natürlich in meine extra cfg und hier müssen wir das ganze jetzt nur noch starten und speichern schließen und den server starten und somit habt ihr einen coolen würfelpack installiert gut leute falls euch das video so weit gefallen haben sollte dann lasst doch wie immer einen daumen nach oben da kommentieren abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns in der nächsten folge wieder haut rein und tschau tschau bis dann bis dann